Video. Zu welchem Wie viel Video? Prozent? 26. Jetzt habe ich einen Kussi. Hübst du das? Ja, das passt. Hart und ranzig. Mm. Meine Schnauze ist hart und ranzig. Ja, Tom, du schämst dich wieder. Oh, Ja. geiler Nackenturm. Genau. Den müsste die Jule gleich wieder fotografieren. Penis. Ich sitze zu Hause mit dem Cock in der Hand. Du bist doch schwarz. Schwarz. Lösch noch mal hin, Juni. Warum bist du da schwarz? Guck dir das mal an. Was bist du da schwarz? Du bist hier schwarz. Schwarz. Immer noch schwarz. Ja, hier in der Ecke ein bisschen, aber das krieg ich nicht schön weg. Hinten. Das kriegst du nicht hin. Hart und ranzig. Brauchst du denn nicht helle? Film doch nicht die ganze Zeit Basti. Den Kriebel muss ich filmen. Also, du hast Licht ausmachen. Ich sitze zu Hause mit dem Schwanz in der Hand. Ohne Magazin oder Dönerband. Hört jetzt mal auf. Okay, bye. Braugold. Muss mal gucken. Sieht das lustig aus. Hart und ranzig. Übelste Disco in der Flasche. Ein Kebab. Jawohl, ich hab's drauf. Das kommt auf YouTube. Das kommt bei dem